Hi, ich bin der Stefan und ich stelle euch heute die New Standard Strat vor von Fender. Und was die kann und wie die klingt, das seht ihr jetzt hier bei MusicStore.tv. Die New Standard Strat besticht durch Fender-Qualität zum fairen Preis. Wir haben bei diesem Modell ein Ahorn-Griffbrett mit 21 Bünden und schwarzen Dot-Inlays. Wir haben einen Erle-Korpus. Wir haben 3 Single Coils, jeweils mit Keramikmagneten. Wir haben einen 5-Wegeschalter zum Auswählen der Pickups. Wir haben einen Volumenregler und 2 Tonregler und einen Vintage-Style-Tremolo. Nachdem bei dieser Gitarre der eingeschraubte Ahornhals aus einem Stück gefertigt ist, das heißt das Griffbrett nicht aufgesetzt wird, haben wir hinten noch eine Einfassung, wo der Halsspannstab eingesetzt wurde. Außerdem hat die New Standard Strat absolut stimmstabile Mechaniken aus dem Hause Fender. Da die Gitarre durch die 3 Single Coils und den 5-Wegeschalter zusätzlich mit den beiden Tone Potis unglaublich viele Möglichkeiten vom Sound her gibt, haben wir jetzt mal wieder für euch ein paar Klangbeispiele zusammengefügt. Die New Standard Strat ist wirklich hervorragend verarbeitet und vor allem für diesen Preis kann man bei einer echten Fender einfach nichts falsch machen. Wem die Farbe nicht gefällt oder auch das Griffbrett, es gibt unglaublich viele Möglichkeiten. Es gibt die Gitarre in verschiedensten Farben, es gibt die Gitarre auch mit einem Palisander-Griffbrett. Guckt einfach mal bei uns auf der Webseite vorbei auf www.musicstore.de oder überzeugt euch hier direkt bei uns im Laden in Köln-Kalk und testet sie bei uns in einem der Testräume an.